Leben und Tod sind beide mein, und manchmal kämpft man einen Kampf, und diesen Kampf kämpft man allein. Man muss ihn allein kämpfen, nicht, doch will ich grad alleine sein. Manch Ritter geht so durch die Schlacht, er trägt ein Schwert und einen Schild, er steht in Kampfe auf der Wacht, was nicht für jeden Ritter gilt. Denn einen Schildarm hab ich nicht, meist trage ich nur einen Stab. Ich blute auch, wenn man mich sticht, bald ist ihm hier der jüngste Tag. Doch weißt du, meist da trag ich zwei, in jeder Hand, da trag ich ein. Ich hab sie beide in der Hand, als würden sie Geschwister sein. Ich bin Milliarden, so wie ihr, und dennoch bin ich ganz allein. Ich bin niemals alleine hier, und dennoch bin ich nur ein Sein. Ich bin der Tag und auch die Nacht, wir sind das Leben und der Tod. Die Nacht hat Sünde mir gebracht, der Tag ist Leben in der Not. Ich gedenk wieder zu leben, und sterben will ich außerdem, beides wird an mir nicht kleben, denn ich entscheide, wen ich nehme. Der Tod verspricht Endgültigkeit. Endgültigkeit, die gibt es nicht. Und jedes Sein, das ändert sich. Ich will nicht sitzen zu Gericht, doch euer Handeln, das zwingt mich.